Hallo, ich bin Fotograf und ich mache so spontane Street-Photography. Ich zeige dir mal, wie das ausschaut. Ich habe immer ein paar Bilder auf dem Handy dabei. Ich kann hier einmal hinstellen. Ich kann hier ein paar ohne Brille und ein paar mit mit Sonnenbrille machen. Wartest du gerade auf jemanden? Ja, ich warte auf einen Angriff. Sonst, ich schaue einmal von der Einstellung. Wann hast du geheiratet? Vor 10 Jahren. Ah, vor 10 Jahren? Entschuldigung, kann ich einmal ganz kurz? Ja, ist ganz gut. Hallo. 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 Ja, bin ich. Ich guck mich weg. Komm mal. Ja. Ja. Ja, das war schön. 10 Jahre, das Jahr. Ja, schon. Ja, schon. Ja, schon ein Weichen her, ne? Ja. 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 Ja, schön. Ja. Und vielleicht, ähm... Einmal einfach... Einfach hier gegen links. Einfach an links. Ja. Ja, steht dann so. Ja. Schau noch mal zu mir. Ja. Ja, schön. Ja. Und einmal... Und... Ich rede dich noch ein bisschen zu mir. Ja. Und mit deinem ganzen Körper noch ein bisschen. Ja, schön. Hallo. Und vielleicht mit mit Sonnenbrille einfach. Ja, ich geh mal einen Schritt zurück. Ja. Und vielleicht... Wir können noch einmal hier auf die... Ja. Ja. Ja, schön so. Einmal so. Und... Und... Schau noch... Schau noch einmal einfach so ein bisschen in die Ferne, ja? Ja. Ich geh dir vor, da kommt mal dein Traummann auf dich. Ja. Sehr schön. Ja. Ja, schön. Einmal noch von hier und dann ist... Ja, guti-gudi. Ja. Ja, ja. Und wenn du willst, du kannst auch die Hand so in die Öfte nehmen. Ja, schön. Ja, schön. Du wirst noch mal so ein bisschen in die Ferne. Ich schau noch mal zu mir. Ja. Ja, schön. Ja. Ja, schön. Ich kann dir mal zeigen, wie das ausschaut. Ich mache immer mehrere Bilder und suche einfach die schönsten aus. Das ist schön mit der Sonnenbrille. Man sieht wenig von den Leuten drumherum. Okay, ja. Süß. Ja, das ist so ganz schön. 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 All right, now close my eyes and remember you. When you're gone, I have to depend on you. So when you leave, I'm left with just some of your pictures. But I can't talk to them. You need to squeeze them like I did. Yeah, the baby, you're my mother beside me. Protect me at night. Even in my dreams, you guide me. Life was nothing until you gave sense to it. And as long as we're together, there's no end to it. Now I love you.